Ja, so sick das. En Trampelpfad. Der Trampelpfad für den Lurkerjäger. Ja, war nix. Oh. Zahlenmäßig überlegen. Bin ich fort. Wieder raufbold. Hat schön sich. Au. Jetzt hauen se mich ei. Hey, Burm, da bleiben. Eure Schreckensherrschaft hat ein Ende. Endgültig. Weil der Held da is. Warte mal. Weg das. Jetzt hab ich ja schon alle Ripper ausgelöscht, gell? Jetzt rott ich alle Lurker aus. Her damit. Weg das. Reptilienhäute ohne Ende. Machen wir eine Lederjacke draus. Eine Lurkerjacke. Jetzt hoff ich doch, das nimmt nochmal ein Ende. Oh. Was is denn da drimmert? Ach so. Da drüben is Kaptun. Ja, bin ich narrisch. Geil. Das heißt, ich müsst da grad durch den ganzen See durchplanschen, oder? Geht das eigentlich? Oder sauf ich ab dabei? Wer hätt's gedacht? Ein Lurker. Ja, sag mal, wo bin ich da? Auf Lurker Island. Und da gar kein Ende mehr. Ja, wo geht's denn da hin? An eine Küste. Irgendwann einmal. Ja, schau dir mal das an. Weg das. Eindeutig umgehaut. Ja, warte mal. Jetzt hab ich 39 Häute, seht das. Und 10 Wolter. Nein. Brauchen wir einen Bogen. Ja, noch mehr, schön. Kann das sein? Wo is der? Ja, aus dem Gebüsch raus. Aber plötzlich. Ja, ich seh schon. Ah, die Verwandtschaft. Wow. War ein bissel riskant, aber das gehört dazu. Zu meinem Geschäft. Und es gibt wieder Häute und Klauen. Lurkerleder für alle. Was sagt der Bogen? Jetzt werd ich einfach mal diesen Pfad weitergehen, gell? Hilft nix. Jetzt hab ich Blut geleckt. Und es gibt Lurker, jawohl. Wo is der? Im Gebüsch drin. Deine Freund dabei. Oh. Ja, viele Freunde. Aber ich hab schon viele seiner Art auf dem Gewissen. Au. Da hab ich schön gekriegt. Okay, bumm. Die Handarbeit. Heeßt das? Mit den anderen Lurkern hab ich ihn jetzt vereint. Nimm mit. Jetzt mein ich, mach ich dann a Geschäft auf mit einer. Und handel mit Lederjacken. Aus Lurkerhaut. Geh da. Ja, Todessehnsucht. Aber da war noch einer. Da war nix. Na gut. Wo is der? Unten drin. Im Netz net hinten. Aber ich hab die gerochen. Zeigt das, da drum is Kaptun. Wow, wo bin ich jetzt? Was haben wir denn da unten? Wahrscheinlich tauchen gleich Drachen auf. Ganzes Rudel Drachen. Ja, sag mal, wo bin ich? Da vorne. Und es gibt da einen Trampelpfad. Der geht immer noch weiter. Und eigentlich wollt ich grad noch in die Höhle da vorne reinschauen. Ja, is schön. Keine Lurker mehr. Jetzt mein ich, hab ich se endgültig ausgerottet, ha? Was? Ach so, nix. Ja, was haben wir denn da? Zumindest keine Gegner. Ach so, da haben wir nix. Aber natürlich eine Höhle. Ja, bin ich blöd. Ich wollt schon vor einer Stund Pause machen. Ja, was is denn da erinnert? Wahrscheinlich Untote, ja? Zur Sicherheit. Was is da? Gar nix. Ja, der hat die was, ey. Eine Höhle ohne Gegner. Gibt denn sowas? Ja gut. Altbekannte Krempel. Aber ehrlich gesagt, soll mir das ganz recht sein, gell? Ohne Gegner. Denk, das war's schon. Sonst hätt ich mich grad wieder ewig in der Höhle aufgehalten. Darf ich da weiter? Was is das? Ein Krieger. Ja, wo bin ich? Warum gibt's da Orks? Aber nik wenige, gell? Drei Stück sei. Ich werde dich zertreten wie einen Wurm. Alter. Was haben wir denn da hinten? Bleib stehen, Mora. Ja, du. Au. Oh Gott. Ich hab ihn fast umbrocht. Mit einem Hieb. Wo bin ich? Okay, Kumpel. Bissel fechten. War nix. Jetzt hat er's hinter sich. Ja gut. Jetzt hab ich die Neugier gepackt, gell? Jetzt muss ich nachschauen, was da hinten is. Hilft nix. Ich glaub, das Problem kennt der eine oder andere. Zwei Stück. Ja, die haben wir gleich. Nein. Oh. Der eine brennt. Der brennt wie Zunder. Ausgebrannt. Oh, schön. Anführer, oh. Was is denn das für ein Anführer? Der Anführer der Waldorks, hä? Au. Jetzt hat er mir auf den Arsch gehaut. Ja, da. Den schaff ich schon. Glaub ich zumindest. Ein Hieb noch, ein gscheiter. Nein, noch nicht ganz. Weg das. Wie schaut's denn aus? Braucht der Nachschlag? Nit, gell? Jetzt stellt sich mir natürlich die Frage, was bewachen die Orks da unten? Weil die stehen ja nicht umsonst da. Jetzt gehörst du mir. Jetzt gehörst du mir. So mitten im Niemandsland stehen Orks rum. Normal is das nicht normal. Dass er dumm schaut, is schon normal. Und ein Pfeil im Schädel is auch normal. Warte mal. Pack den Säbel aus. Ah, er kann das. Weg das. War sein letzter Kampf. Moment. Den Krempel nemm ich mit. Den brauchen die nimmer. Ein Krieger noch, hä? Geh noch her da. Ja gut, nicht der einzige. Au. Jetzt haben wir da hinten noch scheinbar zwei Späher, ha? Bleib stehen, Doch nix. Ich glaub, das andere war ein Elitekrieger. So. Ja, da kommt er schon. Er fühlt sich angesprochen. Nur her damit. Heut vertrag ich alles. Oh, das vertrag ich nicht. Ich glaub, mit dem hab ich mich übernommen, ha? Scheiße. War das schon alles? Jetzt hat er mir die Socken gehaut.